Ìm min Fett lange ins Arschloch ineramme. Der Alain Berset. Wahrscheinlich Person und das Gesicht vom Jahr 2020, wenn nicht auch 2021. Und ich haben die Internet-Teenies gefragt, was sie machen würden, wenn sie am Alain Berset begegnen würden. Hey, ab! Alter, warte, wann habe ich das letzte Mal gestöhnt? Gestöhnt. Bro, wenn jetzt auf einmal der Alain Berset vor dir stehen würde, was würdest du ihm sagen oder was würdest du mit ihm machen? Sali sagen und Props raushauen. Für? Was er leistet? Was leistet er? I don't know. Ein bisschen da eine Corona, dies, das. Hä? Sorry, hi. Kennt ihr den Alain Berset? Ja. Ja. Was würdet ihr machen, wenn er zumal vor euch stehen würde? Das ist eine links, eine rechts. Nein, ja, wenn ich unten. Bruder. Bruder. Oh, so nice Bart. Ey, du hast gar keine Bart. Ja, ich habe nur hier ein bisschen Schnurrbart. Ey, gib dir ein bisschen einen Tipp. Ja, gib mir Tipp, Bruder. Musst du eine Zwiebel nehmen, halbieren und dann immer einreiben. Ich schwöre auf alles, Bruder. Ich schwöre. Ich schwöre auf alles. Ich schwöre auf alles. Oh, Bruder. Sure, Bruder, ich google das jetzt. For real. Was würdest du machen, wenn der Alain Berset jetzt mal vor dir stehen würde? Ja, ich würde sagen, Bruder, mach Gym auf. Was würdet ihr machen, wenn der Alain Berset jetzt mal vor euch stehen würde? Was ist Aliverse? Alain Berset. Was ist das? Wer ist das? Kann ich würde dem eine Faust geben. Wieso? Nein, eigentlich nicht. Das ist ein geiles Sieg. Ich würde mit dem einen Kaffee gehen trinken. Also würdest du zuerst einen Fuß gehen und dann Kaffee trinken? Nein, zuerst Kaffee trinken, dann Faust geben. I'm gonna touch myself tonight. No. I'm just kidding. I just love to say that because Was würdest du machen, wenn der Alain Berset jetzt mal vor dir stehen würde? Ich würde ihm mit seinem Dialekt reden. Und ich würde so tun, als ob er einfach so ein normaler Mensch wäre. Ich würde so tun, als ob ich ihn nicht würde kennen. Ich würde mal so fragen, so, wer sind sie eigentlich? Sind sie berühmt? Soll ich sie kennen? Und dann? Keine Ahnung. Würde ich ihn zuerst so fragen, so, wer ihm eigentlich ins Gehirn geschissen hat. Was würdet ihr machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor euch stehen würde? Ich würde sagen, Ciao. Kauft eine Perücke. Jo. Jo. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Grüezi sagen. Ich habe nicht so viel mit Politik zu tun. Jo. Jo, ich kenne dich. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Ihm sagen, es soll vor den Lockdown geben. Komm, machen Sie einen TikTok. Druck nicht weiter. Ich meine, schau, du hast Tattoos, ich auch Tattoos. Das ist schon mal eine Gemeinsamkeit. Geil. Geil. Ich möchte nur eine Frage stellen. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Der wer? Der Alain Berset. Ach so, aha. Ich würde am liebsten mal sagen, warum dass du all. Nein, ich würde mir am liebsten ins Gesicht sagen, ich will, dass wieder Läden offen haben, Coiffeur dürfen offen haben, aber Shoppingläden dürfen nicht offen haben. Ganz einfach. Was würdest du machen, wenn der Alain Berset jetzt mal vor dir stehen würde? Alle was? Alain Berset. Keine Ahnung. Also du weißt, wer er ist. Nein. Okay. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Ich weiß schon, wer das ist, aber ganz ehrlich, was soll ich machen? Ich bin eher der Bob Marley, Gandhi-Style, Peace and Love und mir doch scheißegal. Ich schaffe im Verkauf, also ich bin sowieso drunter. Ich komme sowieso drunter, von dem her einstecken und machen, oder? Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Ja, ich bin nicht so positiv auf den gestimmt. Ich würde den machen. Ich würde aufstehen, dann würde ich ihm einmal schön auf die Glatze spucken. Aber so richtig. Nein, ganz ehrlich, der Typ macht alles kaputt. Also ich meine, es liegt ja nicht nur ungefähr alles an ihm, aber er ist halt der, der den Kopf so hinhebt, mehr oder weniger. Ich meine, die anderen hocken dahinter. Aber er ist einfach auch nicht wirklich sympathisch oder so. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Eventuell überfahren oder so, mal schauen, wenn ich gerade verwünsche. Hallo? Hoi. Darf ich dir schnell eine Frage stellen? Ja, frag. Was würdest du machen, wenn mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Keine Ahnung. Ja, weiss ich das? Okay. Das wäre meine Frage gewesen. Easy. Wir hören dich Hallo. nicht. Wir haben dich schon mal gesehen. Glaube ich nicht. Du dich nicht weiterdenkst. Weißt du, wie mein Finger gerade. Jesus Christ! Darf ich dir schnell eine Frage stellen? Ja. Cool. Was gibt's da zu grinsen? Nichts. Okay. Sehe ich so lustig aus, oder was? Hello. Ja. This is Siri speaking. How has your day been? Sorry, I did not understand what you just said. Please. Yo, why, what the, das ist das Gesicht, Bro. Ich bin sehr enttäuscht. Bro, Was? Darf ich dich schon etwas fragen? Sicher. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Weglaufen. Nein, ich weiß nicht, just nicht, was machen. Das ist so die durchschnittliche Antwort. Darum wünsche ich dir noch einen schönen Abend. Nice Setup. Danke gleichfalls. Adieu. Ciao. Jo. Grüezi. Was würdest du machen, wenn jetzt mal der Alain Berset vor dir stehen würde? Ihm min fett lange ins Arschloch rammen. Wieso hast du so etwas? Das stecke ich mir am Abend heimlich in den Arsch rein und gönn's mir so richtig. Das ist im Fall ein guter Ersatz anstatt Wichsen. Okay. Wünsche dir noch einen ganz schönen Abend. Ich dir auch.